Gottes Improvisation. Und gäbe es einen Gott und nicht nur ein Götterlein, wäre dieser Gott, dieses Gott, absolut alles. Und nicht nur das Gute, nicht nur das Wahre, nicht nur das Unwahre, nicht nur das Schlechte, nicht nur das Hässliche, nicht nur das Wissende, nicht nur das Unwissende, nicht nur das Brauchende, nicht nur das Wollende, nicht nur das Habende, nicht nur das Verlierende, nicht nur das Verlassende. Und gäbe es das Tao, wäre alles, was ich über das Tao sagen könnte, nicht das Tao. Und alles, was es gibt, das gibt es nicht. Und mit nicht geben heißt es nur, dass die Erfahrung von dem, was es gibt, ist als eine flüchtige Tendenz in der Wahrnehmung erfahrbar. Und die Erfahrung kann nur stattfinden, wenn da das Wissen dich benutzt und das Objekt dich zum Subjekt macht, indem du das Wissen benutzt. Und gäbe es einen Gott, so wäre Gott alles, und zwar alles, absolut alles. Alles Helle, alles Dunkle, alles Verweigernde, alles Wollende, alles Begehrende, alles Nichtige, alles Flüchtige, alles Ewige, alles Distanzierte, alles Getrennte, alles Vereinte. Aber alles, was ich über Gott sagen könnte, wäre auf jeden Fall nicht die Wahrheit. Aber ich habe doch diesen Konflikt. Aber ich erfahre doch diesen Konflikt. Aber ich fühle mich doch unfrei. Aber ich weiß doch nicht genau. Aber ich fühle mich vielleicht gestresst. Aber ich habe doch Angst. Aber ich will mich doch schützen. Aber ich habe doch ein Bedürfnis nach Sicherheit oder ein Bedürfnis nach Freiheit. Manchmal hat man nicht. Ich, was soll das sein? Ein Personalpronomen, das dazu benutzt wird, ein Zentrum in einer absoluten Zentrumslosigkeit für ein paar Augenblicke darzustellen, eine Erinnerung seiner selbst zu sein, die nie befriedigend genug ist für das, was das Selbst ist, was die völlige Selbstlosigkeit ist. Und versuchst du nach Selbstlosigkeit zu streben, ist jede Aktivität, die du betreibst, dafür immer noch eine selbstzentrierte Aktivität. Bla, bla, die Gottesimprovisation. Das Leben geht weiter. Es fragt dich nicht, weil du es bist. Es ist total unbekümmert. Nein, ich muss mich kümmern. Nein, ich will das nicht. Jo, wenn du das nicht willst und wenn du dich kümmern musst, dann kümmere dich doch. Kümmere dich, wen kümmert, ob du dich kümmerst. Aber versuche nicht, die anderen auf deine Seite zu ziehen. Dann hast du schon wieder eine faschistische Tendenz. Oder du willst dich nur nicht alleine fühlen und brauchst eine Glaubensgemeinschaft, die mit dir dasselbe glaubt. Damit du nicht mit deinen Ideen alleine bist. Alleine mit den Ideen. Letztlich ist das ein Witz, aber ich kann nicht drüber lachen. Letztlich ist das ein Witz, aber ich kann vielleicht schon drüber lachen. Letztlich ist es ein Witz, aber der ist ja grausam. Das ist ja Galgenhumor. Das ist doch Galgenhumor. Das ist doch Galgenhumor. Sad. Traurig.
frustriert. Opfer. Ich bin das Opfer meiner Umstände. Ich bin der Genießer meiner Umstände. Meins ist alles und nichts und trotzdem habe ich gar nichts davon. Außer ein flüchtiger Eindruck, den ich nicht festhalten kann. Aber das freut mich dann wieder. Ha, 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 ha. Ja, gut, gell? Gut. Also wenn es einen Gott geben würde, wäre Gott ausnahmslos. Immer und überall. Ja. Und ohne zu diskriminieren. Aber so kann es nicht sein. Nein! Da laufen so viele Programme ab und Vorstellungen. Es soll so sein. Ich habe gelernt. Nein, ich bilde mir das ein. Die Gedanken kommen da rein, da wieder raus. Aber sie sagen mir, so soll es sein. Ich beharre darauf. Ich empfinde Widerstand, Frustration, Angst. Sorgen. Sorgen. Willst du dich sorgen? Sorg dich. Krampf. Zum Glück habe ich gerade keinen Krampf, weil ich habe Magnesium getrunken von Betrogen. Aber wer weiß, es ist immer gefährlich. Das Leben ist immer lebensbedrohlich für wen? Für das phänomenale Phantom der Oper. Oh, wie dramatisch. Mein Leben. Eine Dramakomödie. Komödienstadel. Ein Krimi. Eine langweilige Suppe. Nur aus Wasser und Spinnenbein. Tja, du könntest ja noch länger weitermachen. Aber musst aufhören jetzt. Musst was anderes machen. Musst du was anderes machen.